Ja, wir sind hier in Köln zur Expo K 2025. Für die Ofenbranche und die Kaminbauer haben wir in diesem Jahr eine eigene Veranstaltung ins Leben gerufen. Wir haben den Kompetenztag Kamin installiert. Wir freuen uns, hier auf der Expo K zu sein, in einer neuen Location hier im Gewölbekeller von der Expo. Wir haben über 10 Aussteller, die sind heute präsent. Es ist eine wunderschöne Location, alt, etwas dunkel, schönes Feuer, also perfekt für unsere Kunden. Und die Persönlichkeit, die hier rüberkommt, die Beziehungen zu den Ofenbauern, man hat Zeit mit ihnen zu sprechen, ist fantastisch und es wird mit Sicherheit ein toller Tag. Wir sind das erste Mal hier auf der Expo K und versuchen halt hier unser Programm vorzustellen für den Ofenbau. Das zweite Gespräch führte dann zu der ersten neuen Mitgliedschaft bei uns. Also auf jeden Fall erfolgreich, definitiv, genau. Ich mache ja selber einen Podcast für den Ofenbau, das Get the Fire. Und wir werden heute das erste Mal hier live einen Podcast aufnehmen, eine neue Folge. Da bin ich nachher mal gespannt drauf. Unser erster Besuch hier bei Expo, bei Schmitz-Rohrsdorf. Super, kann ich nur empfehlen. Super Leute dabei, nette Leute. Ich möchte gerne das Produkt sehen. Ich möchte mit den Menschen reden oder wenn ich auch Fragen habe, direkt vor Ort klären können. Ich glaube vor allem das Wiedersehen, das ist immer ein großes Punkt bei uns. Man schafft es leider, sich so wenig zu sehen, sich zu vernetzen und sich wieder auszutauschen. Produkte sind natürlich auch mal sehr, sehr wichtig, dass wir uns die Neuigkeit uns anschauen können. Aber das Wiedersehen ist immer eine große Freude, eine kleine Familie schon fast. Wir haben gute Resonanzen von den Lieferanten der Kaminbranche. Wir denken, dass es dann auch in 2027 so weitergehen wird.